So. Was is denn da? Wir san von da einerkommen. Wir müssen da weiter. So wie eben. Wir haben nicht das richtige Werkzeug, diesen Greifer zu zerstören. Suchen wir weiter. Es is einfach a wahnsinns gutes Spiel. Sorry, da bin ich Fanboy. Fahre sie runter. Sehen Sie hier, Commander Shepard. Irgendeine Quarantänestation. Das hat mich mit den anderen nicht verlassen. Wenn wir nur einen der Greifer entfernen, dann fällt das Schiff. Fahre sie runter. Die KI is a Wahnsinn da. Is da noch irgendwas, was ma mitnehmen? Ah, sie is wieder gekommen. Sehr gut. Türsteuerung, Shuttle Dock. Sie haben an der Konsole einen Reparaturhinweis gefunden. Die verdammte Tür zur Shuttlebucht ist wieder blockiert. Solange der Druck bei 30 Psi oder darunter ist, funktioniert alles. Und das Sicherheitssystem wird ordnungsgemäß bei 34 PSI aktiviert. Aber schon im Bereich von 31 bis 34 PSI schließt die Tür derart hart zu, dass sie einen Metallträger zerquetschen würde. Irgendjemand muss das System reparieren, bevor jemandem aus meinem Team der Arm abgerissen wird. Hä? 17. Ah, wart einmal. 17, 30, 11, 24, 24 und 7 is 31. Sehr gut. Das Feld, das den Ausgang versperrt, ist gleich ausgeschaltet. Jetzt können wir uns um diesen Turianer kümmern. Ich hoffe, das Schiff war voll von diesen Bastarden. Ich wiederhole. Normandy an Landetrupp. Hören Sie mich? Ist da jemand? Normandy an Landetrupp. Kommen, Commander. Reden Sie mit mir. Sind Sie das, Joker? Was ist da drüben los? Wir sitzen hier in der Klemme, Commander. Irgendwas ist den Kolonisten zugestoßen. Sie hämmern an die Hülle, versuchen sich mit allen Mitteln einen Weg in das Schiff zu verschaffen. Die flippen aus. Keine Panik. Die können keinen wirklichen Schaden anrichten. Wir sind auf dem Rückweg. Halten Sie einfach die Stellung. Zu Befehl, Commander. Alle zusammenbleiben. Hier wird es gleich vor Geth wimmeln. Bleibt zusammen, dann kommen wir auch in einem Stück hier raus. Wo müssen wir jetzt weiter? Ausrüstung. Dort, wir müssen da unbedingt nochmal was machen, bevor wir in Richtung Noveria starten. Genau. So, jetzt fang ich auch schon so an. Bitte erschießt man. Man möge mich erschießen. Ich traue dieser Cerberus-Gruppe nicht. Sie zahlen gut. Aber wenn das hier freikommt, bevor wir ein Gegenmittel entwickelt haben, das ist einfach fahrlässig. Sie wollen uns nicht sagen, wofür sie die Prototypen brauchen oder warum sie in das Matano-System geliefert werden sollten. Gemäß meinen Aufzeichnungen ist da draußen nichts Interessantes. Ja, wir müssen net da weiter. Okay, passt. Hoff ich halt einmal. Da san wir ja her. Kurzen Augenblick, jetzt muss ich selber nochmal schauen. Einrichtung untersuchen. In das System begeben. Nodacrux befindet sich im Vostok-System des Marun-See-Clusters. Begeben Sie sich dorthin und finden Sie heraus, was dort geschehen ist. Mach ma. Matano-System, bla bla bla, das kenne ma dann später machen. Na gut. Na, da müssen wir nicht weiter. Überall, wo etwas liegt, hat man dir den Weg versperrt. Ist da irgendwas? Nö. Na also. Wir sollten von hier verschwinden. Ich glaube, dieser Ort ist nicht sicher. Sie sagten, Sie wüssten nichts über den Turianer. Ich mag es nicht, wenn man mich anlügt. Ich hatte Angst. Ich wollte die Tests stoppen, aber sie drohten mir, ich wäre als Nächste dran. Als die Geth angriffen, blieb ich zurück, um eine Nachricht ans Kolonialbüro zu schicken. Ich habe ihnen zu sagen versucht, wo sie den Turianer finden können, aber der Strom fiel aus, bevor ich die Nachricht abschicken konnte. Ich wollte niemals, dass das passiert. Sie haben getan, was Sie konnten. Ich werde Ihnen helfen, wenn Sie mir sagen, wo ich den Turianer finde. Der Turianer ist unter Zhu's Hope, aber der Eingang ist versperrt. Die Kolonisten haben ihn mit dem Frachter verdeckt, kurz bevor die Geth angriffen. Aber was wollen die Geth von dem Turianer? Was würde Saren von ihm wollen? Nun, er hat einmalige Fähigkeiten zur Gedankenkontrolle. Das war es, was ExoGeni interessiert hat. Normandy an Landetrupp. Kommen Sie rein. Was ist, Joe? Wir bekommen hier eine Menge Geth-Geschwätz. Sie sind scheinbar in Ihre Richtung unterwegs. Gute Arbeit. Danke für die Vorwarnung, Joker. Sie haben den Mann gehört. Lasst uns verschwinden. Ich komme mit Ihnen. Ich kann Ihnen vielleicht helfen, das Chaos entwirren, das ich angezettelt habe. Na gut. Dann kämpfen wir jetzt weiter. Ich hoff, dass wir da jetzt richtig sind. Oder mal schauen. Ja, super, Kenny, du bist ja ganz schlau. Na bitte. Sag einmal, Also ab und zu is ja die Steuerung von diesem Mako ja aa zum Speiben. Kurzen Augenblick. Das müssen wir uns alles anschauen. Speichern können wir jetzt net, aber wir können die Punkte vergeben. Und zwar, wir machen das da wieder so. Stufe 44. Wow, hätt ich mir net gedacht. Was nehmen wir denn für Shepard? Für Shepard. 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 Erste Hilfe klingt geil. Naja, so stell ich mir die Zukunft vor. Hä? Ja, wo san denn die jetzt alle? Also da drinnen wahrscheinlich. Wart, ich klopf einmal an. Ja, sie hatte wieder einen Orgasmus. Schön. Irgendjemand? Hört mich irgendjemand? Gehen Sie von dem Funkgerät weg! Worum ging es denn da? Wart einmal. Is da net Sue's Hope? Na, Sue's Hope is die nächste. Kurzen Augenblick, Karte. Hier ist Juliana Bainham von der Feros-Kolonie. Bitte helfen Sie uns. Das ist meine Mutter! Stopp! Halten Sie an! Hä? Das können Sie nicht machen, Jeong. Alle mal ruhig. Ich muss nachdenken. Was ist los? Damit kommen Sie nicht durch. Raus mit ihr! Weg von ihr, Sie Dreckskerl! Lisbeth! Verdammt! Kommen Sie raus, damit ich Sie sehen kann! Sie alle! Ha, Shepard. Verdammt. Ich hätte nicht darauf hoffen sollen, dass die Geth Sie töten würden. Ich habe in der ExoGeni-Datenbank einige interessante Dinge über Sie gefunden. Ich weiß, was auf Akuze passiert ist. Es muss hier nicht ebenso enden. Wir können darüber reden. Niemand muss verletzt werden. Sie verstehen es nicht. Es ist nicht ganz so einfach. Die Kommunikation steht wieder. ExoGeni will, dass hier alles gereinigt wird. Dies ist eine Menschenkolonie, Jeong. Sie können sie nicht einfach ummodeln. Es geht nicht nur um Sie. Hier gibt es etwas, das viel wertvoller ist als einige Kolonisten. Sie sind hinter der einzigen Sache auf Feros her, die wertvoll ist, dem Turianer. Dem was? Das ist eine telepathische Lebensform, die unter Zhu's Hope lebt. Sie übernimmt die Kontrolle über die Kolonisten hier. ExoGeni weiß es schon die ganze Zeit. Damit kommen Sie nicht durch, Jeong. Das sagen Sie. Aber ein paar Kolonisten wird niemand vermissen. Ah Gott, ist das. Ich mache dem jetzt ein Ende. Ich lasse nicht zu, dass Sie diesen Leuten noch länger schaden. Lassen Sie die Waffen fallen oder es passiert was. Dann mal los! Wenn es denn so sein muss. Als ob wir nicht genug Probleme hätten. Jetzt schießen wir uns schon gegenseitig in den Rücken. Das war mein Fehler. Ich wusste, was los ist, und habe nichts unternommen. Schon gut. Du leistest gute Arbeit und das weißt du. Was jetzt, Commander? Ich kümmere mich erst um den Turianer und danach um Ihre Sicherheit. Die Kolonisten lassen Sie nicht zum Turianer. Sie werden zuerst sterben. Sie stehen unter seiner Kontrolle. Was soll ich denn sonst machen? Es muss einen anderen Weg geben. Ich glaube, den gibt es. Ich denke, Sie könnten die Kolonisten mit einem Nervengas neutralisieren. Wie mit einer Gasgranate. Kriege ich davon nicht auch was ab? Es klingt nach keiner besonders guten Idee, dort Nervengas freizusetzen. Es ist nicht waffenfähig. Das Insektizid, das wir im Labor benutzen, enthält Spuren von Tetraclopin, einem neuromuskulären Degenerator. Wenn Ihr Nervensystem bereits geschwächt ist, könnte es Sie lähmen. Eine modifizierte Granate dürfte für diesen Zweck ausreichen. Klingt gut. Ich werde tun, was ich kann. Exzellent. Vielen Dank, Commander. Statten Sie Ihre Granaten mit dem Anti-Turianer-Gas-Upgrade aus. Damit können Sie die Kolonisten ausschalten, ohne sie zu töten. Wir kommen Ihnen nicht in die Quere, bis der Weg frei. Sie würden da draußen problemlos überleben. Ja, was hast du geglaubt? Wart mal ganz kurz, jetzt möcht ich mal was schauen. Wir haben ja da ziemlich viel. Die ist vom Schaden her nicht uninteressant. Aber der Rest. Müssen wir uns noch überlegen. Granaten. Mal speichern. Kurzer Augenblick. Tagebuch. Der Turianer. Nach Zhu's Hope zurückkehren. Fahren Sie mit dem Mako über den Protean und finden und rüsten Sie Ihre Granaten aus, um die gedankenmanipulierten Kolonisten auszuschalten, ohne sie zu töten. Ja, das wäre kein Problem für Sie. Ob ich Sie um Hilfe bitten soll? Hä? Das heißt, ich soll die Granaten dort zünden, oder was? Wart einmal. Ich muss die da jetzt wirklich zünden, oder was? Fahren Sie mit dem Mako über den proteanischen Skyway und finden Sie den Eingang zum Nest des Turianers. Rüsten Sie Ihre Granaten mit dem Anti-Turianer-Gas-Upgrade aus, um die gedankenmanipulierten Kolonisten aus, ohne sie zu töten. Muss ich die jetzt da aktivieren, oder was? Hä? Flüchtlingslager, obere Wiegestation. Ja. Naja, mehr wie zurückfahren kenne mer net. Oh, herrlich. Aufpassen! Keinerlei Infektion hat das Potenzial, einen Menschen so zu verändern. Das ist ein absolut unbekanntes Phänomen. Auf die Kolonisten aufpassen. Die Kolonisten dürfen keinen Schaden nehmen, auch wenn der Turianer sie zum Angriff auf uns zwingt. Dafür haben wir die Gasgranaten. Befehl verstanden, Commander Shepard. Boah. Schalten Sie sie aus. Ja. Ah, scheiße, wie geht das mit den Granaten? Wie geht es mit den... Boah. Kurzer Augenblick. Mir fallt nimmer ein, wie das mit den Granaten geht. Hehehe. Na. Ausrüstung. Ja, das freut mich jetzt aber fürs Spiel wirklich. Wie geht das mit den scheiß Granaten? Also ich kann jetzt net speichern, gell? Boah. Was? Wann is... Aber jetzt! Super, ich hab keine. Ich hab keine Granaten mehr, ich Trottel. Was mach ich jetzt? Das is ein Problem. Ich hab keine Granaten mehr. Sie beschützen ganz offensichtlich die Borealis. Wir müssen eines der Frachtmodule beiseite schaffen. Ja, leichter gesagt wie getan. Shit! Ich hab keine Granaten mehr. Ich Trottel, hab alles verschossen. Kurzer Augenblick. Ich müsste noch. Ui. Friss das! Die Musik ist geil. Dich mache ich fertig. Gusch. Na los jetzt! Greifen Ziel an. Runter jetzt! Achtung, Beschuss! Schau. Haben die Schilde verloren. Ich weiß, Shepard, halt die Pappen bitte, danke. Wieso funktioniert das jetzt nicht so, wie ich das will? Na gut, die eine kann ich. Dich mache ich fertig. Da ist zu. Warum muss ich das da? Sind komplex und zu empfindlich für den Kampfeinsatz. Na gut. Oh, die Liara schießt gleich drauf, ist auch fein. Ausrüstung. Hab jetzt wirklich keine Granaten mehr übrig. Wir müssen da vorbeilaufen. Schilde deaktiviert. Jetzt hab i mal Schneizen. Karte. Fahrstuhl. Kran, Verluste gering halten. Normandy. Tagebuch der Turianer. Verluste gering halten. Kämpfen Sie sich Ihren Weg zum Frachter runter in das Nest des Turianers frei. Sie können die Creeper des Turianers töten, aber vermeiden Sie Zivilverluste. Nahkampfangriffen. Die Zivilisten können Sie mit Nahkampfangriffen. Ah, wart einmal, wie ist denn das jetzt gegangen mit den Nahkampfangriffen? So. Achtung, Beschuss! Ja, wer liest, ist schlauer, gell? Aber jetzt hab i mich ein bissel blöd angestellt, muss ich sagen. Wo muss ich da jetzt hin, bitte? Zeitweise macht mir das Spiel auch schon fertig. Karte. Wir laufen einmal zurück zum Kran. Kann nur sein, dass jetzt da. Feindkontakt! Die Schilde verloren. Sie können aufbrechen. Achtung! Achtung! Warum nicht gleich so? Scheißen. Ich habe mich gewehrt, aber ich hatte keine Chance. Es war ein unvorstellbarer Schmerz. Ich war doch der Vorsteher. Die Leute haben mir vertraut. Er will, dass ich sie töte. Aber das lasse ich nicht zu. Niemals! Naja. So, beeilen wir uns. Wir müssen den Turianer ausschalten. Plus 30. Wow. Okay, wir müssen jetzt diese Kreatur finden und bestimmen, was sie... Keelah, was ist das? Nichts ist jemals einfach, oder? Eindringlinge. Jeder eurer Schritte ist ein Frevel. Tausende Fühler sagen mir, dass euer Fleisch nur für die Fäulnis gut ist. Ich spreche für den alten Trieb, wie ich es auch für Saren tat. Du befindest dich in und vor dem Turianer. Er befiehlt, dass du Ehrfurcht zeigst. Sie haben Saren etwas gegeben. Etwas, das ich brauche. Saren suchte nach Wissen über jene, die fort sind. Der alte Trieb schenkte zum ersten Mal im langen Zyklus einem Fleischlichen Gehör. Geschäfte wurden ausgehandelt. Dann begannen die Kalten, das Fleisch zu töten, das den nächsten Zyklus hegte. Das Fleisch wurde freiwillig gegeben. Der alte Trieb entlarvt deine Worte als Lügen. Er wird nicht mehr zuhören. Ich werde nicht zulassen, dass Sie Ihre Sklaven behalten. Lassen Sie sie frei. Der Turianer wird nicht länger zuhören. Eure Leben sind kurz, aber dauern schon zu lange an. Euer Blut wird den Boden und den neuen Trieb nähren. Blub. Ich kann mich aber nimmer erinnern, was wir da jetzt genau machen müssen. Ah, ich seh's schon. Hier drüben, Commander. Dieser Bereich ist irgendwie anders. Richtig, Clara, Tali. Ich glaube, das hatte den gewünschten Effekt. Noch ein paar und es ist ernsthaft verwundet. So.